Guten Abend. Wir haben uns eine Weile nicht mehr gesehen. Wir hatten wohl beide viel um die Ohren, was? Umso schöner, dich in dieser magischen Vollmondnacht an meinem Waldläuferlager begrüßen zu dürfen. Komm, mach's dir gemütlich hier am Feuer. Den Tee habe ich auch schon aufgesetzt. Deine Augen sagen mir, dass du Sehnsucht nach einer Geschichte hast. Seit du hier bist, hast du das Buch der Geheimnisse kaum aus dem Blick gelassen. Nun gut, zur Feier des Tages habe ich dir etwas ganz Besonderes. Hör gut zu. Bitter Geschmack auf der Zunge des Lebens, im Durste das Ich ein wildes Tier, das Feuer entfacht auf nächtlichen Wegen, bewahre die Sehnsucht vor der Gier. Du fragst dich, was das zu bedeuten hat? Nun ja, es ist eine Erinnerung. Ich schrieb sie in das Buch der Geheimnisse nach einer ganz besonderen Begegnung. Du hast ganz richtig gehört. Heute möchte ich dir etwas von mir erzählen, wie ich zu dem wurde, der ich bin. Mein Herz ist erfüllt von sehnsüchtiger Freude, wenn ich daran denke. Meine Geschichte beginnt wie folgt. Ich durchquerte mit einem Rucksack die eisige Tundra zwischen der Nordmongolei und Sibirien. Dort am Ende meiner Kräfte und kurz vor dem Erfrierungstod begegnete mir ein Geschöpf, wie ich es nur aus meinen kühnsten Träumen kannte. Ein schneeweißer Greif. Er hatte den Körper eines Löwen und die Federflügel eines riesigen Raubvogels. Mit seinem gletscherblauen Blick verankerte er mich tief im Hier und Jetzt. Sein Blick war mahnend und doch voller Liebe, konzentriert und glasklar. Er rettete mich und trug mich auf seinem Rücken mit seinen schneeweißen Schwingen über den Baikalsee, den tiefsten See der Welt, über die endlose Weite der Natur, bis zu einer Hütte irgendwo im Uralgebirge. Ich hörte ihn nicht mit den Ohren sprechen, sondern nahm ihn direkt in meinem Herzen wahr. Er gab mir den Auftrag, ein Bote für die Menschen zu sein zwischen Traum und Realität. Ich sollte fortan mit dem Erzählen von Geschichten, Geheimnissen und Legenden der Natur Weisheit, Mitgefühl, liebende Güte und Achtsamkeit vermitteln. Nachdem er dies geäußert hatte, warf ich mich erschöpft von diesem Phänomen und voller Dankbarkeit vor ihm nieder. Er verschwand darauf irgendwo tief im schneebedeckten Bergwald. Ich hatte zum Glück noch Ausrüstung in meinem Rucksack. Ich besaß einen Feuerstahl, ein Taschenmesser, einen Alubecher, ein paar Wechselklamotten und einen 4-Jahreszeiten-Schlafsack. Ich hatte keinen blassen Schimmer, wo genau ich hier war, geschweige denn, welche Uhrzeit oder welches Datum wir hatten. Meine einzige Orientierung war dieser eine Auftrag von dem mystischen Geschöpf, das mich gerettet hatte. Dann war da noch diese seltsame Hütte. Frierend rüttelte ich am Türknauf. Die Tür war nicht verschlossen, also trat ich ein. In ihr befand sich ein Kamin mit einem großen Fellteppich davor. Unter einem zur Ostseite ausgerichteten Fenster stand ein Tisch und ein Stuhl. Auf dem Tisch befand sich ein leeres Buch mit bordeauxrotem Ledereinband, ein überdimensionales Fass Tinte, eine weiße Schreibfeder und eine große Öllampe. Es war, als wäre alles speziell für mich vorbereitet worden.
Doch das war mir in diesem Moment herzlich egal. Hauptsache, ich war am Leben und hatte einen Zufluchtsort. Das Erste, was ich tat, war, mir ein Feuer anzumachen. Ich holte mir draußen im Wald reichlich Holz und entfachte nach ein paar Anläufen tatsächlich ein Feuer im Kamin. Anschließend holte ich etwas Schnee für Trinkwasser mit meinem Alubecher direkt vor der Hütte. Dann nahm ich mir ein paar Zweige von den beiden großen Fichten, die direkt an einer Klippe vor der Hütte thronten. Mit den Zweigen und dem Schnee kochte ich mir einen Fichtennadeltee über dem Feuer. Der leicht süß-säuerliche Geschmack und die warme Wohlfühlatmosphäre trieb mir nach meiner Eishölle die Tränen in die Augen. Draußen war inzwischen die Dämmerung eingetroffen. Ein Sturm begann die Bäume vor der Hütte wild hin und her zu peitschen. Ich konnte in der ersten Nacht kaum ein Auge zutun, aus Angst, dass der Sturm als ungebetener Gast eintrat und diese ganze Hütte dem Erdboden gleichmachte. Ich fragte mich auch, ob ich wohl bald Besuch vom rechtmäßigen Besitzer der Hütte bekommen würde. Am zweiten Tag wollte ich auf eine Wanderung gehen, doch als ich die Tür öffnete, stand da wieder der Greif. Erfülle deinen Auftrag. Da war er wieder, dieser mahnende Blick. Ich gehorchte ihm ehrfürchtig. Er hatte mich schließlich gerettet. Also setzte ich mich an den Schreibtisch und strich nachdenklich über den bordeauxroten Ledereinband. Dann schlug ich es auf und es war, als würde sich ein zeitloser Raum öffnen. Ich tauchte die grazile weiße Feder in das Tintenfass. Auf die erste Seite schrieb ich den Titel Lagerfeuerpoesie. Auf die zweite Seite die erste Geschichte vom Drachenbaum. Es war eine Fantasiegeschichte, inspiriert von einem Erlebnis aus meiner eigenen Kindheit. Ich kombinierte, was mich faszinierte: Drachen und Bäume. Die Feder schwang rhythmisch auf und ab. Sie kratzte das Leben in die Seiten. Ich kannte selbst die Ausgänge und Botschaften der Geschichten zuvor nicht. Sie erschienen mir beim Schreiben. Ich war jedes Mal beim Schreiben so gespannt, wie es weiterging, dass ich nicht mehr aufhören konnte. Ich wurde süchtig danach, in den Geschichten abzutauchen. Unbekannte, unkontrollierbare Welten manifestierten sich Stück für Stück vor meinem inneren Auge. Ich fühlte mich wie in einem Suchtkreislauf von einer Droge gefangen. Ich schrieb mir die Finger blutig und die Entzündungen an meinen Sehnen in den Handgelenken wurden Tag für Tag immer heftiger. Manchmal schlief ich nach mehreren durchgemachten Nächten und Tagen vor Erschöpfung auf dem Schreibtisch ein und träumte dann die Geschichten weiter. Sobald ich wieder aufwachte, schrieb ich dann alles nieder. Als ich mich dann doch mal lösen konnte und vorhatte, die Hütte endlich zu verlassen, hielt der Greif wieder Wache. Auch an allen darauffolgenden Tagen stand der Greif vor meiner Tür und ließ mich nicht hinaus. Ich erklärte ihm, dass ich so langsam Hunger bekäme und auf Nahrungssuche müsse. Darauf flog er immer wieder los und legte mir Fische oder kleinere Waldbewohner vor die Tür. Sogar Heilkräuter, Früchte, Nüsse und essbare Pflanzenwurzeln besorgte er mir. Ich machte mir Feuer, speiste, trank und schließlich verschwand ich wieder in den Welten des Buches. Wenn ich mir nachts die Öllampe anzündete und die Nächte durchschrieb, wurden die Geschichten oft noch fantastischer und tiefgehender. Die Zeit verging wie im Flug des Greifen.
die Regenzeit begann, den Schnee von den Bäumen zu waschen. Eines Nachts spähte ich hinaus zur Tür. Es war kein Greif weit und breit zu sehen. Das Unwetter war mir gleichgültig. Ich brauchte dringend Auslauf. Andererweise wären meine Beinmuskeln verkümmert. Also ging ich frohen Mutes den verschlungenen Pfad entlang, der von der Hütte aus erst durch den Wald, dann am Gebirge entlang führte. Ich saugte den würzigen Waldnachtregenduft in mir auf und fühlte mich so frei, wie wenn ich in einer der Buchwelten abtauchte. Ein Blitz erhellte den Weg. Ich war an einem Höhleneingang angekommen und vor der Höhle stand der Greif, als hätte er die ganze Zeit hier auf mich gewartet. Genug der Körperlichkeit. Erfülle deinen Auftrag. Er bedeutete mir, auf seinem Rücken zu sitzen. Ohne Kompromisse folgte ich ihm und wir flogen zurück zur Hütte. Bevor ich weiterschreiben konnte, saß ich noch eine ganze Weile nachdenklich am Feuer. Ich starrte in die Flammen und die aufkeimende Glut. Was hatte es mit dieser Höhle auf sich? War das sein Zuhause? Das Mysterium um die Höhle inspirierte mich und ich schrieb eifrig die Geschichte der Seelengänge in das Buch der Geheimnisse. Von da an versuchte ich jeden Tag mehr über die Höhle zu erfahren, doch auf jeder meiner Wanderungen, egal zu welcher Uhrzeit, stand der Greif wieder vor ihr und brachte mich zurück zur Hütte. Erfülle deinen Auftrag. Nach zahlreichen Flugstunden begegnete mir eines Tages auf einem Spaziergang durch den Wald ein wilder Hund mit rötlichem Fell. Er wurde mein Freund und immer wieder besuchte er mich. Ich nannte ihn liebevoll Feuerblume und schrieb seine Geschichte in das Buch der Geheimnisse. Auf einem unserer Spaziergänge nahm er eine Fährte auf und sprang in die Höhle. Ehe ich ihm nachlaufen und sie betreten konnte, stand wieder der schneeweiße Greif vor mir. Erfülle deinen Auftrag. Von diesem Tag an sah ich Feuerblume nie wieder. Das Mysterium um diesen gesamten Ort ließ mich nicht mehr los. Und ich vermisste Feuerblume. Der Greif war nicht gerade gesellig und die Einsamkeit ließ meinen Geist verwahrlosen und auf Dauer immer konfuser werden. Aufgeregte Schatten tanzten um mich, als ich auf dem Feldteppich in meinem Schlafsack lag. Ich hatte das Gefühl, mit meinen Geschichten etwas aus der Tiefe geweckt zu haben, das nicht geweckt werden wollte. Doch auch wenn die Umstände widrig waren, wurden die Schatten tagsüber zu Lichtern, die in mir die Gewissheit weckten, dass alles gut werden würde. Ich entschied mich noch einmal zur Höhle zu gehen und nicht locker zu lassen, ehe ich mehr darüber erfahren würde. Mein Plan war es, dem Greifen eine Geschichte vorzulesen, damit er sehen konnte, wie viel Mühe ich mir für den Auftrag gab. Ich wollte ihm klar machen, dass ich nicht mein ganzes Leben hier in der Einsamkeit verbringen könnte, wenn ich meinen Auftrag korrekt erfüllen wollte. Denn darauf schien er ausgelegt zu sein, auf mein gesamtes restliches Erdenleben bis zu meinem letzten Atemzug. Als ich in einer Regennacht die Höhle aufsuchte, war dort zum ersten Mal keine Spur von dem Greifen. Voller Neugier betrat ich die Höhle. Ich entdeckte allerlei Steine in ungewöhnlichen Formationen, als wären sie von einem anderen Planeten. Mein nächster Fund war absolut schauerlich. Dort zwischen den seltsam geformten Steinen lag ein uraltes Exoskelett,
von nahezu fossiler Qualität. Ich erkannte eine Art Raubtierskelett mit Flügeln. Ein erneuter Blitz erhellte die Höhle für den Bruchteil einer Sekunde. Da erschien wieder der Greif im Höhleneingang. Vor langer Zeit wurde ich hier in dieser Höhle verschüttet. Seitdem fühle ich mich weder tot noch lebendig. Ich spüre lediglich eine unstillbare Sehnsucht. Wie ein Blitz traf mich die Erkenntnis. Ich bekam nicht nur die Aufgabe, durch meine Geschichten zwischen den Welten zu vermitteln. Es war meine Aufgabe, den Greifen zu befreien, der seit langer Zeit selbst an diesen Ort gebunden ist. Ich hatte schon Geschichten über Wesen gehört, die keinen Frieden im Tod fanden und als Hungergeister ihr Dasein fristeten. Sie waren zumeist durch ihre materiellen Überreste an die Orte gebunden. Ich tastete hektisch meine Jacken- und Hosentaschen ab. Ich hatte meinen Feuerstahl glücklicherweise dabei. Einmal zischte es hallend in der Höhle. Zweimal, dreimal, nichts. Verzweifelt zertrümmerte ich mit einem der Steine ein Stück eines dünneren Knochens des Gerippes. Ich wagte einen vierten zischenden Versuch mit dem Feuerstahl. Ein Moment lang war es still, als würde das Feuer Anlauf nehmen. Da wurden die spröden und trockenen Knochensplitter von dem Funken in Brand gesetzt und es dauerte nicht lange, bis das gesamte Exoskelett in Flammen stand. Ich vernahm ein erleichtertes Ausatmen. Dann verschwand der Greif vor dem Höhleneingang. Abgekämpft kam ich wieder an der Hütte an. Am nächsten Tag füllte ich die letzten Seiten des Buches. Ich schlug das Buch zu und streichelte über den bordeauxroten Ledereinband, der sich inzwischen so vertraut anfühlte. Darauf packte ich es mit meinen restlichen Sachen in meinen Rucksack. Endlich war es geschafft. Es wurde höchste Zeit, diese Hütte hinter mir zu lassen, in die Zivilisation zurückzukehren und meine Geschichten mit allen zu teilen. Ich öffnete voller Vorfreude die Türe. Was ich sah, war wie ein Schlag in mein Gesicht. Der Greif stand erneut vor mir. Erfülle deine Aufgabe. Ich wurde ihm gegenüber sehr wütend. Ich hab doch schon alles, was in meiner Macht stand, für dich getan. Was willst du denn noch? Der Greif stand steif wie ein Fels. Erfülle deinen Auftrag. Ich knallte den Rucksack vor ihm auf den Boden, holte das Buch heraus und zeigte es ihm. Energisch blätterte ich durch die vollen Seiten. Hier, siehst du, das Buch ist fertig. Die Geschichten sind bereit, erzählt zu werden. Der Greif ließ sich kein bisschen beeindrucken. Erfülle deinen Auftrag. Verärgert schlug ich die Tür von innen zu. Ich ging zum Kamin, in dem sich noch ein warmes Glutbett befand, und entfachte das Feuer noch einmal durch ein paar Äste, die noch übrig waren. Nachdenklich setzte ich mich im Schneidersitz auf das Fell und starrte in die aufkeimenden Flammen. Dann blickte ich verloren im Zimmer umher. Diese Vorgänge wiederholte ich für ein paar Stunden. Mein Blick blieb beim Fenster über dem Schreibtisch hängen. Goldene Sonnenstrahlen blinzelten durch die dunkelgrünen Tannen hinein. Meine Augen wanderten hinunter zum Schreibtisch und fokussierten die weiße Schreibfeder, die einsam auf dem Tisch stand. Ich nahm sie in die Hände und streifte über die weichen Fasern und fühlte mich in ihre grazile Schwingung hinein.
Ich überlegte mir, sie auch mitzunehmen, wenn ich endlich hier rauskäme. So viel Zeit verbrachten wir zusammen. So unschuldig wirkte sie. Dabei war sie auch gleichzeitig das Instrument meiner Versuchung. Nächtelang ließ sie mich bluten. Ich schrieb sogar die letzten Zeilen mit meinem Blut, nachdem das Tintenfass vollständig aufgebraucht war. Meine Hand zitterte und mein Verlangen, wieder zu schreiben, wuchs bis ins Unermessliche. Hektisch legte ich die Feder wieder zurück auf den Tisch. Ich war fast schon angewidert. Ihr spitzes Ende bohrte sich in das Fleisch meines Zeigefingers. Der altvertraute Schmerz traf mich wie ein Blitz. Das war es. Die Feder musste aus dem Federkleid des Greifen stammen. Sie war das letzte Puzzleteil seines Auftrags. Zögernd nahm ich die Feder wieder auf. Es war, als würde sie mich bezirzen und mich mit ihrem Aussehen zum Schreiben verführen. Ich zögerte. Wieder und wieder. Schließlich überwindete ich mich und warf die Feder ins Feuer. Sie flackerte hell auf. Gespannt schnellte ich zur Tür, riss sie mit einem Ruck auf und ich sah, wie der Greif, die Flügel ausbreitend, in Flammen aufging. Seine Funken flogen hoch in die Luft, wo sie sich letztendlich auflösten. Ich hörte noch ein letztes Ausatmen, gepaart mit einem Flügelschlag, dessen Windhauch meine Kleider durchdrang. Im Aufwind des puren Seins trat ich meine lange Reise zurück an. Du kannst dir nicht ausmalen, welch befreiendes Gefühl es war, endlich wieder losziehen zu können. Ein neuer Weg lag vor mir, der erste Schritt über die Schwelle, und auch alle weiteren, die folgten, waren durchdrungen von einer magischen Leichtfüßigkeit, als hätte ich die Flügelschuhe des Hermes an. Jeder Atemzug an der frischen Luft war eine Lebenszeit, jeder Moment wie pures Gold. Ich nahm die Erde und die Steinchen unter meinen Füßen wahr. Endlich spürte ich meinen Körper wieder, sogar mehr als jemals zuvor. Nur im Hier und Jetzt war ich. Welch willkommene Abwechslung zum Schreiben und dem Abtauchen in anderen Welten. Ehrlich gesagt war es viel mehr als nur eine Abwechslung. Es war die Essenz, die Natur aller Dinge. Von diesem Moment an wollte ich beides vereinen und einen Weg der Mitte gehen. Es wurde Sommer, ich zog meine Schuhe aus und lief barfuß, nahm ein erfrischendes Bad im Fluss. Ich atmete den würzigen Waldduft, überhaupt jeden Geruch nahm ich viel intensiver wahr. Wie im Flug vergingen die wundervollen Monate. Die ersten Schritte auf Beton im Herbst der Zivilisation waren äußerst seltsam. Der Lärm quälte meine Ohren, doch ich gewöhnte mich erschreckend schnell daran. Ein grimmiger Mann mit Anzug und Aktenkoffer zog stürmisch an mir vorbei, während sein Handy begann zu klingeln. Kurz darauf kam mir eine wunderschöne Frau entgegen. Sie lächelte mich an. Ihre langen, hellblonden Haare wehten im Wind und streiften ganz leicht meine Haut, als sie an mir vorbeiging. Das Gefühl, wieder unter Menschen zu sein, ließ mein Herz höher schlagen. Jede noch so kurze Begegnung war eine Augenweide. In meine Nase stieg der verlockende Duft von gebratenen Zwiebeln und Fleisch. Ich wollte mir mein ganz eigenes Teller von diesem köstlichen Mahl schnappen.
Eine riesige Portion nur für mich allein. Im Handumdrehen würde ich nach dem Besteck greifen und sie verschlingen. Ein tierischer Überlebensinstinkt gepaart mit der Angst vor dem Verlust. Was war das? Da war dieselbe Sehnsucht, die ich immer vor dem Schreiben gespürt habe und auch bevor ich meine Reise überhaupt antrat. Es war immer dieselbe Sehnsucht nach Existenz, das Verlangen nach etwas zu greifen, das mein Herz schneller schlagen ließ. Dieses Mal getarnt als Hunger auf Fleisch. Das Wasser lief mir im Mund zusammen, obwohl ich von den Bäumen vor der Stadt bereits 2 wunderbar saftige, knackige rote Äpfel gegessen hatte. Es war ein innerer Kampf. Ich konnte dem Druck nicht mehr standhalten und ging in das gemütliche Gasthaus. Dort über dem Eingang schaukelte ein Schild im Wind, auf dem stand: Zum goldenen Greifen. So, das war die heutige Geschichte. Deine Reaktion zeigt mir, dass du diese Sehnsucht auch kennst. Man muss immer aufpassen, dass sie sich nicht in Gier verwandelt und Leid verursacht. Bittergeschmack auf der Zunge des Lebens, im Durste das Ich ein wildes Tier, das Feuer entfacht auf nächtlichen Wegen, bewahre die Sehnsucht vor der Gier. Du fragst, was mit dem Greifen passiert ist? Naja, er hat sich auch verwandelt. Alle Geschichten haben denselben Ursprung. Und genau dort ist nun auch der Greif. Wenn ich achtsam in den luftigen Höhen wandern bin und der Wind über die Berggräser streift, kann ich manchmal noch seine Flügel schlagen hören. Schlafenszeit. Gute Nacht. Ich freue mich schon auf unsere nächste Begegnung.